Willkommen bei CSR Automotive. Heute möchten wir euch die Montage der Heckflügel HF513 bzw. HF523 demonstrieren. Die Heckflügel sind jeweils für den A3 S-Line bzw. für den S3. Das Besondere bei der Montage ist, dass die originale Spoilerabdeckung demontiert werden muss, denn der Heckflügel wird darauf verschraubt und verklebt. Und das zeigen wir euch jetzt. Für die Montage benötigen wir noch einige Utensilien. Zum einen die im Lieferumfang enthaltenen 6 Gewindestifte mit den selbstsichernden Muttern und den Beilagscheiben. Der Karosseriekleber ist auch im Lieferumfang enthalten. Außerdem benötigen wir noch einen 8er Gewindeschlüssel in Ratschenform, einen 8er Gewindeschlüssel, der modifiziert ist, 2 Spitzzangen, eine Schere, einen Bleistift und einen Meterstab, Malertape, den Akkuschrauber mit dem 6er Bohrer und Schälbohrer. Als erstes wird der Spoiler mit dem Malertape beklebt. Der Spoiler wird vermessen, die Mitte wird ausgemessen. Nachdem die Mitte markiert wurde, werden die zu bohrenden Löcher von dem Heckflügel auf den Spoiler übertragen. Anschließend werden die Löcher vorsichtig mit dem 6er Bohrer gebohrt. Dabei muss man aufpassen, dass man den Spoiler nicht ganz durchbohrt, sondern nur die oberste Schicht. Anschließend werden die Gewindestifte eingedreht. Mit Hilfe des Schälbohrers werden die Löcher vergrößert. Nun muss auch von der Innenseite gemessen und gebohrt werden. Müssen exakt mit der Spitzzange eingesetzt werden. Zum Schluss wird der Spoiler zusätzlich noch verklebt. Hier ist er nun, unser montierter Heckflügel. Wir hoffen, unser Video hat euch gefallen und freuen uns natürlich wie immer riesig über einen Daumen hoch von euch. Und denkt daran, unseren Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren. Bis zum nächsten Mal.